Die Wiener Linien setzen verstärkt auf alternativ angetriebene Busse. Die Linie 4A wird seit Frühjahr 2014 mit 6 Stück Volvo 7900 Hybridbussen betrieben. Die 12,1 Meter langen Fahrzeuge verfügen über einen 240 PS Dieselmotor und einen 120 Kilowatt starken Elektromotor. Das Anfahren geschieht rein elektrisch, im Fahrbetrieb kommen beide Motoren parallel zum Einsatz. Die ersten Reaktionen von Passagieren und Fahrern sind positiv. Wir sind ja jetzt seit einigen Wochen auf der Linie 4A mit dem Hybridbus unterwegs. Den Fahrern, soweit wir wissen, gefällt es gut. Sehr wichtig ist natürlich auch, was halten die Fahrgäste davon. Die haben natürlich einen Raumgewinn durch die Außenschwenkschiebetüren, die nicht mehr nach innen öffnen, sondern eben nach außen aufgehen. Wir haben Videoüberwachung, wir haben Klimatisierung und wir haben natürlich auch neue Fahrgastinfoanzeigen, größere, übersichtlichere im Bus. Und auch die Anrainer und Anrainerinnen, die entlang der Strecke wohnen, sind sehr erfreut über den Einsatz der Hybridbusse, weil sie hörbar leiser unterwegs sind. Für die Wiener Linien ist es eine Art Alltagstest, um zu überprüfen, ob Hybrid im Linienbetrieb Sinn macht. Also mit unserer reinen Hybridbuslinie hier in Wien, das ist die erste, die es in Österreich gibt, wo wirklich nur mit Hybridbussen gefahren wird, wollen wir schauen, erfüllt er die Erwartungen? Ist das eine Antriebstechnologie für die Zukunft? Deshalb wird in den nächsten Monaten jetzt auf Herz und Nieren geprüft. Und ob er eben die Erwartungen, vor allen Dingen auch die Einsparungen, wir wollen 15% Verbrauchseinsparung gegenüber einem normalen Bus erreichen, das schauen wir uns an und dann wird entschieden, setzt man auf solche Technologien auch in Zukunft. Unsere Testfahrt mit dem 4A ist jedenfalls überzeugend. Leise und komfortabel gleitet der Volvo durch die City. Öffi-Fahren auf höchstem Niveau. Und wer nun selbst einen Test machen will, die Linie 4A führt vom Karlsplatz in die Wittelsbachstraße. Ideale Verbindung vom Zentrum zur Jesuitenwiese und Rotundenallee.